Ja, sicher. Da schaut mir gleich ein. Weil ich bitte dich. Machen wir keine Gefangenen heute. Da soll man Gefangene machen. Ich meine, sicher nicht. Wir machen keine Gefangenen. Wir machen keine Gefangenen, wir machen keine Gefangenen. Schüttel nicht vergessen, Schüttel nicht vergessen. Ich hab das Schütteln nicht vergessen. Ich hab das Schütteln nicht vergessen. Göttlich. Herzlich willkommen zu Live aus dem Brennraum auf 1000 PS Facebook Live und zum Nachschauen auf meinem YouTube-Kanal Zonkos Welt TV. Freunde, große Freude und ich meine, der blaue Ozean, der da jetzt reingefahren ist, während ich das Pfeiferl geraucht habe, ich meine, großartig. Danke sehr. Danke. Ich meine, ich nehme noch einen Hocker, aber ich bin eigentlich erledigt heute. Weil gestern war ein mächtiger Tag, habe Tiere. Der Nils wird sicher sagen, ich halte nichts aus. Aber ich meine, so ohne ist nicht gewesen. Wir sind der Carlos. Der Carlos ist der Spanier bei 1000 PS. Mächtiger Typ, der Carlos. Der ist so in diese, also alles, was irgendwie so Social Media und Homepage und was er sieht, ist der Wahnsinn, wie der drauf ist. Der ist 30, ein 30-jähriger Spanier, der Carlos Dominguez. Und mit dem bin ich der ist eingestiegen in den Zonkos Welt TV, weil hat es großartig gefunden, dass er so ganz mörderisch bepickt ist. Und wir sind aufgefahren nach Mattighofen. Und nach Mattighofen ist halt so, ich meine, Mattighofen ist mittlerweile der zweitgrößte Motorradhersteller der Welt oder vielleicht sogar der größte. Nein, das ist ein Blödsinn. Wie ist das? Über 125 Kubik, oder? Nein, da habe ich mich jetzt groß vertan, weil ich meine, Honda ist mit Abstand das größte. Aber vielleicht im europäischen Raum, das weiß ich jetzt gar nicht ganz genau. Oder wenn es halt um Motorräder über 500 Kubik, über 125 Kubik vielleicht, da habe ich mich jetzt echt vertan. Es tut mir leid. Auf alle Fälle ist es ein echter Global Player. KTM ist riesig. Und du fährst dort auf nach Mattighofen, du fährst lang auf der Autobahn, aber irgendwann musst du diese Autobahn verlassen und das ist dann so, du fährst eine Stunde Bundesstraße. Und den Weg, den wir genommen haben, das ist auf einmal, das ist eine ernste Bergstrecke. Eine ernste Bergstrecke, wo du durch die Schneewächten durchfährst. Und der Carlos, der noch nie dort war, in Mattighofen bei KTM, der hat fest das Auge aufgerissen. Der hat sich gedacht, Alter, wo bringt mir der wahnsinnige Zonker dorthin? Und ich habe gesagt, nein, das ist der Weg zu KTM, nach Mattighofen. Und das ist eigentlich absurd, dass da so ein riesiger Motorradhersteller, so ein extrem erfolgreicher Motorradhersteller dort in Oberösterreich, ich wollte jetzt sagen, in einem Kaff sitzt, das darf man natürlich nicht sagen. Mattighofen ist natürlich kein Kaff, aber es ist keine große Ortschaft, das muss man auch dazu sagen. Und wie gesagt, der Zufahrtsweg, der ist nicht so ohne. Ja, auf alle Fälle, wir haben das dann letztendlich geschafft und was dann aufgefallen ist schon in dem Mattighofen, ist halt das, dass du jetzt auf einmal
so ziemlich zentral bei der Schule steht auf einmal ein neues Gebäude, das schon ja, so ein bisschen so eine Bauhausoptik hat, also so straightes Design, also ganz groß KTM und Stadtsaal umgestanden und der ist offensichtlich neu gebaut, dieser Stadtsaal. Und die Marie, ich meine, die wird schon von KTM kommen, nehme ich an. Und daneben, gegenüber auf der Straße, ist also ein neues Hotel entstanden, das ist auch für KTM. Wenn sie so Tagungen haben und so Besucher haben, das ist echt irre, dieses Martighofen, das ist fest in KTM-Hand. Und dann steht noch ein Gebäude, wo man gedacht hat, na Alter, was ist denn das? Das hat so ausgeschaut wie ein bisschen diese Oper in Sydney. Ist es Sydney oder Melbourne? Das weiß ich nicht genau. In Australien gibt es irgendeine so eine arge Oper. Also ein echter arges Gebäude und so ähnlich hat das ausgeschaut. Also so richtig, so ganz ein arges Gebäude. Und da hat man dann die Carola, die Pressesprecherin von KTM, was gefragt hat und gesagt, was ist denn das arges? Hat gesagt, na, das ist die neue KTM Moto Hall. Also das ist erstaunlich. Ist wirklich erstaunlich und beeindruckend, was da passiert und was natürlich dann ganz, ganz super war. Der Dani Brust, das habe ich jetzt gelesen. Servus Zonko, gib einmal den Fauli die Nummer von deinem Friseur. Na, der Fauli, der hat so einen Friseur wie ich nicht notwendig, weil der Fauli hat ja echt leibende Haare. Ich habe keine Haare mehr, nicht? Das ist ein Wahnsinn. Das ist ja dort. Ich meine, da wächst schon noch irgendwas. Ich glaube nicht, dass es wächst. Ich glaube, das ist jetzt halt noch da und das, was ausgeht, na, das geht dann aus und das kommt nie wieder. Also. Und deswegen hat ein Friseur bei mir echt keinen Sinn mehr, sondern da brauchst du eine Schafschermaschine. Da fährst du dann halt so drüber und ja, das ist es. Und ich meine, wenn du das willst, dann kann ich das natürlich dem Fauli einmal burgen, aber ich finde, der Fauli hat irrsinnig leibende Haare. Das ist ja ganz super. Also wenn ich so Haare hätte wie der Fauli, hätte ich nicht so eine Frisur wie ich. Nein, das darf ich nicht machen. Also, da ist er schon ganz herrlich. So, wo bin ich jetzt gewesen? Das habe ich jetzt nicht gelesen. Schau, und der Marco Eberl, Grüße aus Lignano. Das ist ein Wahnsinn. Lignano, fährt man da im Winter auch hin nach Lignano? Das ist ganz irre. Oder wohnst du dort? Das ist ja Wahnsinn. Ja. Und der Harald Silber sagt, gemütlich hat das der Onkel Zonko. Das stimmt. Und wie gesagt, ich war ja echt erledigt. Also dort hinfahren, dann dort machen, da ist eine Traube von Menschen gewesen. Und man ist natürlich bei diesen Interviews, hat man sie müssen immer anstellen, weil er dort natürlich, ich meine, der Saal, da werden schon drinnen gewesen sein, 200 Journalisten oder so. Echt, wirklich viele mit den Kameras. Ja, und alle wollten halt Interviews machen. Na und da, das kostet dann schon ein bisschen an Saft. Und ich meine, das Ärgste ist gewesen, bei 1000 PS, man weiß ja, man darf nicht runterzahlen, weil der Nils, der will ja, dass man echt anhackelt. Und ich meine, jetzt ist das passiert, das war das Erste, was ich gelernt habe als Motorjournalist. Los nie ein Buffet aus. Schwächel auf keinen Fall beim Buffet. Das darfst du nicht machen, das ist ein Kardinalfehler. Und diesen Kardinalfehler habe ich gestern begangen und der Carlos auch, weil wir einfach immer hackeln haben müssen. Und ich meine, jetzt haben sie es draußen dabei das Buffet leer gefressen. Irgendwann bin ich ausgegangen, weil man dachte, ich muss ein Pfeiferl rauchen. Und man dachte, na gut, und während ich da ein Pfeiferl rauche, schiebe ich mir schnell so ein Sandwich rein. Na, da waren nur mehr Süßigkeiten. Also so Linzer, Torten und kleine Faschingsklopfen ist eh super. Aber ich habe ja eher einen Guster gehabt auf ein Club-Sandwich mit einem Händel. Aber das haben sie mir alles schon weggefuttert gehabt. Nicht? Ja. Und dann sind wir halt wieder, nachdem das dann war, durstig bin ich ja, ehrlich. Und dann sind wir wieder nach Wien gefahren. Das heißt, ich bin um 10 Uhr in der Früh weggefahren und bin um 10 Uhr auf Nacht wieder daheim gewesen. Und war schon ein bisschen euphorisiert, weil es ja ein ganz toller Event war, aber ich war echt erledigt. Und heute habe ich keine Ruhe gehabt. Heute habe ich einen Termin nach dem anderen gehabt und da habe ich schon gedacht, Alter, wie soll ich das überstehen? Ich meine, der Nils darf das eh nicht hören.
der haut sich irrsinnig ab. Sagt, da haltest du überhaupt nichts mehr aus. Und da hat er recht, aber das war auch wirklich heute. Ja, und dann, ich habe mich aber trotzdem auf den Brennraum gefreut, weil es eben wie der Harald sagt, na, da sitze ich ganz gemütlich in dem Sessel und rede mit euch. Und das ist eh super. Und ich habe diesmal auch etliches zum Erzählen, deswegen bin ich auch bei diesen Kommentaren natürlich wahnsinnig schlecht. Der Binser sagt, das Innviertel war ja mal borisch. Ja, Bayern, das ist sowieso. Die Tiroler, das sind ja auch in Wirklichkeit Bajuwaren. Also das da drüben, das gehört alles irgendwie zusammen. Das ist eh so. Ja, und dann, apropos Bayern nicht, wie tut da also warum ich so fertig bin, habe ich jetzt erklärt. Und na, das schiebe ich noch schnell ein. Und dann beim Zurückfahren fahren wir auf dieser Autobahn und es fährt so ein neuer Alfa Giulia. Der ist ja irrsinnig schön, der Alfa Giulia. Der fährt auf der Überholspur mit 120. So ein blauer Alfa Giulia. Ich glaube, so einen wie ihn der Peter Fischer hat. Also ein richtiger, wirklich ein fesches Auto und es fährt mit 120 auf der Überholspur und wir kommen hinten mit dem Zonkos Wahl. Und jetzt ist es ja nicht so, das mache ich ja eigentlich nicht gern, dass ich dann hinten irrsinnig knapp auffahre und so mit der Wucht drohe, sondern ich warte eh ab, aber der Julia hat sich einfach nicht geschlichen. Und dann ist rechts schon einer vorbeigefahren. Und man gedacht, ja, großartig, es geht halt nicht anders, wenn irgendjemand so deppert ist und mit 120 auf die Überholspur fährt, na, dann muss man rechts überholen als vernünftiger Mensch. Ja, und das haben wir dann auch gemacht. Und da drinnen ist gesessen in dem Alfa Giulia und man dachte, das muss ich dann immer reinschauen. Also wenn einer ganz bochen fährt, muss ich reinschauen und muss mir das anschauen, wer da drinnen sitzt. Und da ist drinnen gesessen eine wirklich fesche, aber sehr junge Frau, die offensichtlich den Führerschein gerade gemacht hat und das Auto vom Papa gekriegt hat oder so. Kann man das nicht anders erklären. Und nachdem es jetzt doppelt rechts überholt worden ist, ist die trotzdem dann noch immer mit die 120 auf dem linken Fahrstreifen geblieben. Ist ja Idiotie, aber ich meine, na, es gibt eh Schlimmeres. Ja, und das ganz Lustige, heute schaue ich ein ins Mail, der andere, der uns da rechts überholt hat, der hat uns ja auch rechts überholt, weil wir ja gewartet haben bei der gnädigsten, beim Julia, das ist der Riese von Meidling gewesen. Der Riese von Meidling, der normalerweise einen D-Max fährt, da ist er gefahren mit einem Auto, mit irgendeinem Lieferauto auch. Und den Riesen von Meidling, den finde ich deswegen so irrsinnig leibend, weil das einfach der erste war, der 5XL T-Shirts bestellt hat bei den Fleischleibchen und der hat es jetzt geschafft. Der wollte unbedingt seinen Brennraum-Sweater haben und den gibt es halt nur bis 3XL und dem haben sie jetzt einen aufgestellt in 5XL. Und der Riese von Meidling, irgendwann werde ich euch den sagen, weil das ist ein ganz leibender Typ. Große Freude. Riese von Meidling, jawohl. Und ja, wenn man vorstellen, schauen wir uns natürlich den D-Max an. Klar. Ja. Und dann was göttlich. So eine dichte Rauchentwicklung, die hat schon eine Qualität. Bist du narrisch. Du siehst fast nicht mehr bis zu den Scheinwerfer. Das ist ein Traum. Wie sich die Welt verändert. Wahnsinn. Unfassbar. Das ist eine wahnsinnige Wolken. Ich hoffe, es seht mir ja, aber das ist ein Traum. Schau, und das habe ich jetzt aber zufällig da lesen, der Marco Eberl sagt, nein, bin gerade zum Arbeiten hier. Herrlich arm. Herrlich warm in Lignano. Na, das ist herrlich. Jawohl. Schau, der Alois Witting. Hey Zonko, hab dich gestern fahren gesehen Richtung Mattighofen. Naja, der Zonkos Wahl, der ist halt schon auffällig. Ist herrlich. Große Freude. Ja, und ich bin natürlich extrem gefreut auf diese KTM MotoGP Präsentation. Und da war wirklich was los. Also wenn du auf die Bühne aufgeschaut hast vor dem Startsaal, habe Dere. Ich glaube, da sind 12 Mopeden gestanden. 4
MotoGP-Maschinen, 4 Moto2-Maschinen, na mehr Moto2, ha? Pass auf einmal, 4 MotoGP. Moto2, Moto2, Moto2. Das weiß ich jetzt gar nicht. Da waren das 6 Moto2. Pass auf einmal. Und auf alle Fälle ein Moto3 auch. Und was halt auffällig war, es gibt ja diese Tech 3 und die also die Werksmaschinen von KTM, die fährt dann der Pol Espargaro und der Johan Zarco, die MotoGPs, und dann gibt es die Tech 3. Und die fährt der Miguel Oliveira, den Namen habe ich nicht aussprechen können. Ja, genau. Und da schaut euch bitte, auf 1000 PS ist das Video gerade online gegangen, KTM MotoGP 2019, da habe ich ja relativ viele Interviews geführt, das ist seit 20 Uhr, glaube ich, online, und mit dem Miguel Oliveira, na, das ist ein Wahnsinn gewesen, weil man muss natürlich dazu sagen, dass wenn jetzt der eine oder andere Seher das Gefühl hat, der ist ein bisschen unfreundlich gewesen. Nein, also ich habe eine echte Hitze gehabt mit dem. Und das ist natürlich so, die stehen dort ungefähr 2 Stunden und werden von einem Interview zum nächsten weitergereicht. Und wir waren bei dem Miguel Oliveira, da spricht es nicht richtig aus, da waren wir relativ spät dran, das heißt, er war schon ein bisschen erledigt. Und ja, ich habe eine ganz große Hitze gehabt mit dem, weil der irgendwie Wert drauf gelegt hat, dass ich seinen Namen richtig ausspreche, und das spreche ich natürlich nicht richtig aus. Ich habe keine Ahnung. Und der Carlos, der mit war, hat sich natürlich irrsinnig abgehauen, weil der kann natürlich diese spanischen und portugiesischen Namen alles super aussprechen. Ich aber nicht. Und der Oliveira, und dann habe ich noch gesagt, dass er ein Zahnarzt ist und dass ich mir ein bisschen fürcht vor dem Zahnarzt, hat er sofort gesagt, na lass mich reinschauen in dein Pappen. Das ist echt ein Traum gewesen. Und ich halte fahrerisch von dem wahnsinnig viel, und das ist natürlich ein irrsinnig intelligenter, eloquenter Typ, und ich hoffe, dass das jetzt nicht in dem Video dann so umkommt, dass der ein bisschen arrogant wird. Der ist echt ein Leiwand gewesen, der war wirklich Leiwand. Ich meine, der Leiwandste dort, ist es der Leiwandste? Ja, für mich der Leiwandste, mit dem ich dort am liebsten geredet habe von den Fahrern, das war der Philipp Oettel. Philipp Oettel, ich habe den persönlich nie gekannt, ich habe den natürlich immer wieder gesehen bei diesen Moto3-Rennen. Einmal hat er sogar gewonnen und dann ist er 2-3 Mal, glaube ich, aufs Podium gekommen. Und wenn ich so ein Interview gehört habe, der hat mir immer getaugt. Und man dachte, das ist ein ganz leibender, super Typ. Und mit dem habe ich mich natürlich auf Anhieb sehr, sehr gut verstanden, habe ich mich auch in der Muttersprache unterhalten können. Weil eins muss ich schon sagen, ich war nicht der Einzige, der richtig schlechtes Englisch hat, aber gut ist mein Englisch nicht mehr. Das ist irgendwie ein Wahnsinn, das müsste ich wieder ein bisschen kultivieren, weil es ist eigentlich fast peinlich, was ich da herumstotter. Und ich war ja eigentlich einmal relativ gut in dem Englisch, nur nachdem ich es eigentlich nie mehr verwenden muss, ist es ein bisschen eingerostet, und das, glaube ich, sollte man ein bisschen aktivieren. Aber mit dem Philipp Oettel habe ich mich in der Muttersprache unterhalten können. Das ist ein ganz toller Typ, und dem wünsche ich wirklich das Allerbeste, und ich hoffe, dass der mit der Moto2 KTM, dass der da echt, dass er sich relativ schnell unterstellt und dass er da echt was reißt. Ja, und den habe ich dann gefragt, wie das ist, in Deutschland draußen, ob sie ihn da gut behandeln, also die Presse. Und dann hat er gemeint, ja, das ist so, seit er da gewonnen hat, und hat er das eine Rennen gewonnen, und dann ist halt nicht mehr so gut gegangen, und dann dürften die halt so drauf sein, dass dann gleich ziemlich hinhocken. Und dieses ziemliche Hinhocken auf so einen jungen Rennfahrer, das ist natürlich komplett Starrhof. Das ist was ich echt nicht begreife. Weil, ich meine, den musst aufbauen, der braucht ein positives Feedback, der braucht einen Rückhalt. Das ist ja ganz, ganz wichtig. Und na, wo sollst du das kriegen, als wie in dein Heimatland? Ich meine, da müssen die Leute stolz sein, dass du fährst, und wenn es halt jetzt nicht ganz so gut geht, dürfen sie nicht gleich hinhauen. Und da, die haben halt leider so ein bisschen eine Tendenz, dass da relativ rasch sehr harsch kritisieren, anstatt aufzubauen. Und jetzt hoffe ich, der Philipp Oettel, der soll durchreißen. Ich meine, heuer wird das vielleicht nicht ganz einfach haben, aber nächstes Jahr ist der sicher Granaten, und möglicherweise ist er in der zweiten Saisonhälfte schon voll dabei, weil in dem Moto2 sei es natürlich schon sehr, sehr gut aufgestellt, weil da ist der Brett Binder,
Da habe ich das Interview nicht mehr ganz geschafft, aber der ist ja der echte Titelfavorit. Der, glaube ich, wird ganz mächtig fahren heuer. Und ja, dann haben sie den Haifisch, der ist auch Wahnsinn, der Malaye. Der ist auch großartig. Und wer fährt denn noch am Moto 2 von KTM? Ja, genau, der Hoche Martin. Das war ein Wahnsinn. Da habe ich gesagt, ich habe mich halt vorgestellt und habe Jorge Martinez gesagt und der hat mir so angeschaut, das ist ein junger, relativ kleiner, unglaublich fescher Spanier, der hat dann gesagt, Jorge Martin. Also nicht Martinez, da habe ich schon wieder. Und das hat mir irgendwie gedacht, dass die ein bisschen Wert gelegt haben drauf, dass du den Namen richtig aussprichst, weil es passiert dann ja selber auch oft genug, dass einer dann, dass du irgendwo liest, keine Ahnung, dass beim Turnier mitgespielt und da steht drinnen dann 5. Fritz Treintl. Denkst du auch, na Alter, kannst du nicht einmal den Namen richtig schreiben oder was? Und deswegen habe ich da ein Verständnis dafür, dass die gern haben wollen, dass der Name richtig ausgesprochen ist. Aber was? Wenn der Ton weg ist, machst du Rauchzeichen. Ja, jawohl, Bernd Janicek, aber der Ton ist nicht weg, gell? Der Jens Weirich, das Bild verdunkelt sich auch. Ja, das ist noch wegen dem Rauchen, gell? Ich bin immer so weit hinten. Uwe Richter, ich kenne die Mädels. Neu den Führerschein und trauen sich dann nicht, die Spur zu wechseln. Jo, irgendwas ist da gewesen, Uwe. Aber in dem Fall wäre es natürlich schon gescheiter, man fährt nicht auf der Überholspur mit 120, sondern ordnet sich halt rechts ein. Aber wie gesagt, das war das ist ja wurscht. Ist egal, man überholt halt rechts und muss halt Acht geben. Wenn du rechts überholt, musst du halt wirklich Acht geben, ob der jetzt, der links außen ist, jetzt nicht plötzlich einer schert. Da muss es dann halt so geistesgegenwärtig sein, dass du dann auf dem Bannenstreifen ausscherst. Aber na, ist egal. Jawohl. So, Toni Karonis schaut zu. Toni Karonis, der Einbeinige. Ja, Toni, herrlich. Jawohl. Ja, okay. Ja. Wo bin ich denn gewesen? Ja, genau. Und wer irgendwie dieser Johann Sarko, das ist ein wirklich fescher Typ, den habe ich auch so persönlich jetzt noch nicht kennengelernt. Und dieses Image, was der hat, dass er so ein bisschen zurückhaltend ist und vielleicht so ein bisschen als ein Hauch überheblich wirkt, das ist tatsächlich so, nur er antwortet super, er gibt sich wirklich Mühe, die Frage gut zu beantworten und es ist jetzt aber nicht so, dass er die mit einer herzlichen Wärme empfängt. So ist es nicht. Und ich glaube aber trotzdem, dass der Wahnsinn ist. Das ist ein richtiger Rennfahrer, der halt jetzt unbedingt alles niederreißen will und ich glaube auch, dass er der Schnellste ist. Der Pol Espargaro ist wirklich super, aber ich glaube, der Sarko ist einfach den Dicken schneller und das wird, fürchte ich, für den Pol auch so bleiben. Glaube ich, ja. Und, ja. Und dann war es noch so, Mike Leitner, das ist sowieso immer ein Traum, weil den mag ich einfach irrsinnig gern, mit dem verstehe ich mich irrsinnig gut. Da ist auch die Sprachbarriere nicht vorhanden und das ist einfach ein echt toller Typ, ein großartiger Techniker und glaube ich auch ein richtig guter Teamplayer und ja, na der ist jetzt auch, das ist aufgegangen, das ist gewaltig und jetzt haben sie eben 4 Motorradeln und von diesen 4 Motorradeln erwarten sie sich natürlich sehr, sehr viel, weil sie erstens viel mehr Runden haben, dadurch haben sie viel mehr Referenzdaten, zweitens haben sie natürlich jetzt auch diese Daten von Tech 3, das ist natürlich auch wirklich viel wert. Ja, und jetzt ist es dann schon, das ist eine richtige Armada. Da ist was los. Da 4 KTMs im Grid stehen. Es ist mörderisch. Ja. Und der Bierer hat diesmal, wie soll ich sagen, der hat diesmal eigentlich nichts
so Provokantes gesagt wie letztes Mal vor 2 Jahren, wie er gesagt hat, Honda ist Cheating, also Honda betrügt immer. Das ist mir ein bisschen aufgestoßen und mir gedacht, na, das ist ja ungut, sowas sagt man nicht über einen Konkurrenten und ich meine, was soll das heißen? Sowas hat er diesmal überhaupt nicht gesagt, aber, und das war auch ein Traum, na, sie erwarten sich schon einstellige Resultate. Also alles, was zweistellig ist, mit dem seien sie nicht mehr zufrieden. Das ist toll. Und wir werden sehen, wie das dann letztendlich aufgeht. So. Ich glaube, das war es soweit. Wie gesagt, schaut euch das an auf 1000p, es ist ein mächtiges Video. Wenn man sich ein bisschen für MotoGP interessiert oder vielleicht auch nur für die Marke KTM, weil es ist eben der Bierer kommt zu Wort, dann der Piet Beirer, der Motorsportdirektor von KTM, der übrigens, ich meine, die vollste Bewunderung verdient, weil das ist gewaltig, was der als Motorsportdirektor, was demals gelungen ist. Das ist Wahnsinn. Er ist, glaube ich, seit 2007 Motorsportdirektor und seit 2012 auch für diese Straßenrenner verantwortlich und das ist unglaublich, was die für eine Siegesserie haben. Das ist echt, das ist ein Wahnsinn. Ja. Na! Der Heizl schreibt, 18 Mitglieder fehlen noch, dann sind die 1000 Brennräumler voll. Und das ist ein Wahnsinn. Das ist ein Wahnsinn. Dann haben wir, also im Facebook, die Brennraumgemeinde, ich glaube, es ist eine geschlossene Gruppe, aber wenn man kurz hinschreibt und der Heizl oder der Schneid-Wutz sich das anschaut und man jetzt nicht irgendwas ganz Arges ist, sondern in diese Brennraumgemeinde reinpasst, na, dann wird man dort aufgenommen und ich meine, das ist echt stark. Heizl, ganz, ganz großartig. Das ist natürlich ein Wahnsinn. Das heißt, die 1000 packen wir noch, bevor die Saison losgeht. Das ist ein Wahnsinn. So. Der Manfred Suski, Brett Binder kann auch super Englisch. Ja, das stimmt natürlich. Den habe ich leider diesmal nicht erwischt. Den Brett Binder. Das ist ja nicht ausgegangen. Aber der wird sicher. Also, wenn da nicht irgendwas grob schief geht, holt der heuer den Moto 2 Titel. Also wenn ich ein bisschen Geld zu so einem Wettbüro tragen würde oder keine Ahnung, irgendeine Online-Wette abschließen würde, das ist ein Hassertipp für den Titel. Obwohl, und das war extrem interessant, genau, ich habe natürlich auch gefragt, wie das ist mit den Triumph-Motoren. Weil das muss schon ein gewaltiger Unterschied sein zwischen dem Honda-Motor und dem Triumph-Motor. Und der Philipp Oettel hat mir das wirklich super erklärt. Der hat mir das super beschrieben. Und wer hat mir das noch gesagt? Irgendeiner hat mir das noch gesagt. Das weiß ich jetzt nicht mehr. Aber auf alle Fälle dürfte es so sein, dass dieser Triumph-Motor, der ist aggressiver, dürfte stärker sein. Und jetzt ist natürlich die Frage, das ist schon die Frage, also die Frage stelle ich mich schon, ich werde jetzt muss ich demnächst zum Herrn Berger, muss ich das MotoGP-Interview machen, weil bei dem Moto 2 ist natürlich so, oha, ich habe da mein Wupperl ist verloren gegangen. Das stecke ich mir jetzt auf, das Wupperl. Obwohl kein Wind geht, ist eh wurscht, oder? Aber wenn ich das Wupperl verloren habe, hört es mich noch? Ich habe das Wupperl verloren, das Wupperl. So, keine Faxen machen. Sieh, ganz normal, oder? Und jetzt halt wieder mit Wupperl. Genau. Na, der Markus Stolle war Petrosa auch schon da, ist doch jetzt Testfahrer bei KTM, oder? Ja, aber Markus, der hat sich so schwer verletzt. Der hat sich ja gleich schwer verletzt. Da ist ja das mit dem Schlüsselbein. Katastrophe. Also der pausiert jetzt ein bisschen länger, aber der Mike Leitner hat natürlich gesagt, dass das ganz super ist, dass der an Bord ist und natürlich wir werden es da auch wahnsinnig profitieren von dem, was der weiß. Der ist einfach, ich weiß nicht, wie lange der Repsol Honda gefahren ist. Sicher über 10 Jahre im MotoGP. Repsol Honda oder noch länger. 10 Jahre mindestens, vielleicht 12, 13 Jahre MotoGP im Repsol-Team. Also der hat natürlich eine Expertise und das ist natürlich großartig, nur leider ist er halt jetzt verletzt. So, und jetzt wollte ich aber irgendetwas sagen und das
Meine Herren und Damen, meine Herren und Damen, das habe ich jetzt irgendwie, habe ich's verloren. Ich hab's verloren, wenn nur einer verlieren kann. Ja genau, und das mit dem Singen und mit dem Winteraustreibtanz, gell, das war ja das letzte Mal, das war ja ordentlich, sagen wir, nennen wir es ordentlich, und ich meine, es hat aber echt was genutzt. Also das war diesmal nicht so, dass das jetzt irgendwie komplett in die andere Richtung gegangen wäre. Nein, es ist tatsächlich besser geworden, und insofern steht es jetzt unentschieden. Also letztes Jahr war es schlecht, heuer war es gut. Jetzt müssen wir dann noch so einen dritten Versuch machen, und dann wissen wir es dann, ob das was Gutes ist oder was Schlechtes. Jawohl. Ja, na, Christian Herrmann, was mitbekommen, ob wieder mal einen Supersportler von KTM geben wird, Zonko. Also das, ich hab's diesmal nicht angesprochen, weil da einfach so wahnsinnig viel los war. Ich hätte ja den Herrn Bierer auch noch für sich auch gerne angesprochen, dass ich gesagt habe, jetzt ist ja diese Liste da vom Trendmagazin, die 100 reichsten Österreicher, und da ist ja jetzt der Herr Bierer, ist ja einer der neuen Milliardäre, Privatvermögen. Milliardär, und da hätte ich ihn auch noch für sich auch gerne angeredet, weil ich meine, das ist nicht ohne. Ein Milliardär, das ist ein Euro-Milliardär, das ist schon ein Wahnsinn, nur das hat natürlich auch nicht zum Thema passt. Da hätte noch besser das passt, ob es einen Supersportler für die Straße gibt, und ich glaube aber, wenn ich das richtig verstanden habe, es ist durchaus möglich, dass für die Rennstrecken also einen Ableger von dieser RC16 geben wird, wenn man ordentlich viel Knädel hinlegt, weil ich glaube, um 250.000 Euro haben sie die alten Rennmaschinen verkauft. Jetzt könnte ich mir vorstellen, dass da vielleicht irgendwas gibt, was halt ein bisschen günstiger ist, wird auch noch eine Lawine kosten, aber so für das reine Rennstreckenfahren, aber so eine straßenzugelassene, das kann ich mir nicht vorstellen. Das kann ich mir echt nicht vorstellen. Was ich mir vorstellen kann, dass von der 97er so eine verkleidete R-Version bringen, das kann sein. Das würde ich irgendwie verstehen, dass sowas bringen, aber als einen echten Supersportler, na, da wird noch viel Wasser den Inn fließen, gell? Oder die Donau, egal. Ja. Na, was auch noch herrlich war, das war wirklich herrlich. Der Carlos und ich, wir haben uns immer auf Englisch unterhalten. Und im Zuge dieses Gesprächs bin ich halt draufgekommen, der kann eh Deutsch, der Carlos. Nur redet er nie Deutsch, weil alle bei 1000 PS kein schönes Deutsch sprechen. Und das ist ja genau mein Reden, dass ich glaube, jeder, der Deutsch als Muttersprache hat, der versteht auch so einen wie mich, der kriegt es eh mit. Und wer Deutsch nicht als Muttersprache hat und wer das halt mühsam gelernt hat, der packt natürlich seinen Dialekt nicht, der steigt dort aus. Und genau so ist es beim Carlos. Das war natürlich ein Traum. Und ich habe relativ lang gebraucht, bis ich das mitgekriegt habe. Wirklich lang. Wir sind schon auf der Heimfahrt gewesen. Und dann habe ich mir gedacht, und da habe ich aber gemerkt, dass der eigentlich gerne Deutsch reden würde, weil er sein Deutsch verbessern möchte. Und dann habe ich ihm gesagt, aber Carlos, wenn ich nach der Schrift reden würde, würdest du mich dann ganz normal verstehen? Und dann hat er genickt und gesagt, ja, ist überhaupt kein Problem. Das ist ein Wahnsinn. Das ist echt ein Wahnsinn. Und dann habe ich natürlich gemacht, dann habe ich nach der Schrift geredet. Das ist ja, und dann haben wir uns wirklich den Rest von der Fahrt auf Deutsch unterhalten, und das hat blendend funktioniert. Nur sobald ich so geredet habe, wie mir der Schnabel gewachsen ist, ist er ausgestiegen. Ja, und das ist das, wenn dort irgendeiner reinschreibt, bin ich eh draufgekommen. Das ist kein Deutsch, Alter, red Deutsch oder irgend sowas. Na, dann ist das einer, der Deutsch nicht als Muttersprache hat und dann einfach aussteigt und sie ärgert, dass er aussteigt. Ja. Und der Carlos ist natürlich keiner, der sich ärgert, dass er aussteigt, und dann den, der so grauslig redet, also so wie ich, dann hasst. Nein, das tut man natürlich nicht. Das ist ja, man versteht halt die Sprache nicht. Da kann man ja nicht irgendwie auf den jetzt, der so redet, wie er halt redet, angefressen sein, sondern wenn, dann muss man das sich selber das halt eingestehen, dass man das halt leider nicht so versteht. Und andererseits habe ich dann selber, habe mir dann gedacht, na, wenn ich das gewusst hätte, hätte ich ja bei der Hinfahrt schon
nach der Schrift geredet. Weil eins ist bei mir schon so, ich tue mir leichter, Hochdeutsch zu sprechen als Englisch. Sein Wahnsinn. Na gut, das war jetzt eine Verzettelung, die eigentlich nichts zum Thema zu tun gehabt hat. Gut, mit den Kommentaren bin ich wahnsinnig. Was ist der Heizl? Der Heizl! Zur Info, ihr könnt euch Freunde, die vielleicht hiervon noch nicht wissen, auch einladen. Die Brennraumgemeinde, was sagt der Heinzl? Die Brennraumgemeinde und der Fauli und der Chaot fehlen auch noch. Der Fauli ist in diese Facebook und in dem Zeug, der ist da nicht wirklich drinnen. Und der Chaot, na, der wird sich natürlich hüten. Der ist jetzt beim Motorradmagazin und da bauen sie jetzt gerade so eine Konkurrenzsituation auf. Also das ist Starhof, irgendwie, Motorjournalismus. Und dort, das ist leider nicht ganz konfliktfrei. Also ich glaube, vom Nils aus ist alles bestens, aber der Chaot, glaube ich, der tut jetzt also ein bisschen aufmagazinieren und so ein bisschen hinbecken auf dieses 1000 PS und das heißt, er kommt ganz sicher nicht in die Brennraumgemeinde. Ja. So. Stefan Zimmer Glück gehabt mit dem Austreibtanz. Ja, Andrea Weiler, Zonko ist der Beste. Na ja, herrlich und... Bitte am Blauen Ozean für den Roy. Für den Roy, den Nymphensittich. Roy! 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 Ja, und das kann ich vielleicht auch, das sage ich heute jetzt dem Roy, das ist leibend, ja, weil ich hab in dieser Woche, ich hab ein Packerl gekriegt und ich mein, bin fast ausgerastet. Bin wirklich fast ausgerastet, wie das Packerl dahergekommen ist, weil was war da drinnen? Bist deppert. Bist du deppert? Ja! Schaut euch das an. Ja! Immer. Das ist einfach ein Traum. Das habe ich mir gewünscht. Das habe ich mir wirklich gewünscht, weil ich gesehen habe, Horex, ich meine, eine Horex-Maschine, na, das kann ich mir leider nicht leisten. Und wer weiß, vielleicht geht's irgendwann. Bin ja echt, mir taugt das so wahnsinnig, der Sechszylinder. Da übrigens auch, schaut euch das 1000 PS Video an, wie der Martin Bauer und ich mit dieser Horex VR6 da durch das Hinterland von Wiener Neustadt blasen wie die Irren. Das war echt ein Traum. Und ja, da habe ich mich, den Chef, den Carsten Jerske, mit dem habe ich mich sehr gut verstanden und dann habe ich mich halt vorgewagt und habe gesagt, ich würde mich echt wahnsinnig freuen, wenn ich so Horex-Bock haben könnte. Und jetzt sind die wirklich im Packerl daherkommen. Und ich meine, es ist ein traumhafter Schuh. Es ist wirklich ein traumhafter Schuh. Natürlich dort mit der Schaltverstärkung auf beiden Schuhen. Also wenn du solltest du mal einen Rechtsschalter haben, geht das auch. Und wirklich ein tolles Leder. Natürlich wahnsinnig super genäht. Und ja, wahnsinnig schön, ganz große Freude. Ja. Und ich werde es halt auch anziehen, wenn ich kein Horex fahre. Aber bei den Bock ist mir echt egal, mit was ich da unterwegs bin. Das ist echt was ganz, ganz Tolles. So. Ja. Und genau, und dann ist noch drinnen gewesen so ein Buch, die Geschichte von Horex. Und das stelle ich euch in einem eigenen Video vor. Da zeige ich euch nochmal die Bock und dann dieses Horex-Buch und was auch noch drinnen war, ich glaube, 50 Sackerln Gummibärlis. Horex gebrandet. Gummibärlis. Das ist großartig. Und ich meine, das ist ja eines der Highlights 2019, wird ganz sicher sein. Also ganz sicher ist es noch nicht, aber es ist wahrscheinlich, dass wir mit dem Horst Lichter, taugt mir irrsinnig, das ist ja ein voller Horex-Fan, mit dem werden wir vielleicht so eine Horex-Geschichte dran, 1000 PS, und das wird mächtig. Das wird mächtig. Und da werde ich natürlich die Horex-Schuhe tragen, jawohl. So. Was habe ich denn jetzt? 39, ja. Jetzt hat man es gegeben. Ja, leider
kommentarmäßig bin ich, das ist ja eigentlich eine Frechheit. Aber nachdem ich weiß, dass ihr euch eh untereinander super unterhaltet, habe jetzt nicht mehr so ein ganz ein schlechtes Gewissen. Ja. So. Ja, aber Peter Förster, was auch immer da passiert ist zwischen dem Nils und Chaot, fehlen tut er mir schon. Ja, aber der ist doch eh, du musst halt auf diesen Motorradmagazin-Kanal gehen, da hast du ganz normal diese Videos, die er halt zuerst für 1000 PS gemacht hat, die macht er jetzt halt dort. Also, der muss dir nicht fehlen. Du kannst dort hingehen und kannst dort den Chaoten anschauen, halt nicht mehr auf 1000 PS, aber es ist eh alles im YouTube drinnen, ist eh alles eine große Familie. Manfred Suski bringt's auf den Punkt. Horex Geuserer. Ja, ja. Manfred, ich habe eh schon wieder ein paar Mal mächtig abgehauen über deine Posts. Das ist schon gewaltig. Jetzt habe ich den leider nicht mehr präsent, aber das ist teilweise ist das echt, das ist unglaublich gut. Unglaublich gut, weil man denkt, na, wo zahlt dann das aus? Also das ist schon toll. So, na, da sind die Horek-Schuhe kommen natürlich mächtig an, das ist gut. Herrlich, der Onkel Ramirez, die Puck schauen aus wie meine alten Dachsteine, ja. Das ist ja ein Traum. Du, und ich hab's ja schon angehabt, wir müssen natürlich gleich testen, nicht? Es ist ein Traum. Es ist wirklich ein Traum. Es ist auch wahnsinnig schön verarbeitet. Eh klar, das ist ja was ganz Edles und hat aber diesen echten Rustikal-Look. Das ist ein Traum. Und die roten Bänder, sie haben ja schwarze Bänder, haben sie auch dazugegeben. Nur ich meine, ich habe natürlich die roten Bänder. Das ist eh klar. Ich bin ja so ein introvertierter Typ, der nicht auffallen will. Natürlich die roten Bandeln, nicht? Jawohl. Ja, geile Treter, Detlef Schröter. Schau, das hat sie gereimt. Geile Treter, Detlef Schröter. Genau. Na, ich habe jetzt ein Gedicht gekriegt. Ein wahnsinniges Gedicht, das kann ich jetzt leider nicht vortragen, weil das zu lang ist. Aber es ist unglaublich. Unglaublich gut. Also der Brennraum mit den Gedichten, der kommt hundertprozentig. Und dass ich nicht auf diese Mails immer gleich antworte, das tut mir leid. Das da bloß ich nicht mehr. Aber wie gesagt, es geht kein einziges Gedicht verloren und ich werde es dann vortragen. Und das, was da jetzt daherkommen ist, irgendwie Ori Kohut, ich weiß ja nicht mehr ganz genau, mörderisch. Mörderisch. Aber ich meine, das ist schon so Ausmaße wie Schillers Glocke oder der Hüttinger Surtaucher. Das ist ja gewaltig. Ja. Bernd Kaiser, gibt es Rechtsschalter? Ja, das gibt's. Das gibt's. Bert Meier, Schaf macht klasse Videos. Na, das stimmt auf alle Fälle. Schaf rockt, jawohl. Schaf, schau dazu, der Schaf, ich weiß nicht. Schaf ist auf alle Fälle Weltklasse. Das ist echte Weltklasse. Ja, das ist eh. Also diese Kommunikation vielleicht ist eh perfekt, weil der Loiser Meier sagt, alte englische Maschinen sind alle rechts, ja, das sind alle Rechtsschalter. Ich weiß nicht, ob es jetzt noch aktuelle, weiß ich nicht, ob es das noch gibt. Stefan Zimmer noch 11 Mitglieder fehlen, das werden wir gleich haben. Ja, der Rüdiger Zinneburg. Horex ist was unfassbar Einzigartiges, ja. Ich finde das auch ganz, ganz großartig. Aber eine echte Freude. So. Daniel Becker, Grüße vom Bodensee. Jawohl. Das ist die Insel Mainau, gell? Mainau. Da gibt es die Insel Mainau, glaube ich. Der Martin Peters. Servus Zonko, was hältst du von der Honda CBR 650R? 48 PS gedrosselt. Martin Peter, das antworte ich jetzt schnell. An und für sich hat da der Nasty Nils ein super Format.
Da hat er, glaube ich, immer, das heißt Nasty Nils Nummer 3, Nasty Nils Nummer 4, Nasty Nils Nummer 5, Nasty Nils Nummer 6, Motorradberatung oder so. Das ist wirklich super. Da wärst mit der Frage irrsinnig gut aufgekommen. Ich kann da allerdings sagen, ich bin noch nicht gefahren mit dieser CBR 650R. Ich halte aber wahnsinnig viel davon. Also mir gefällt es irrsinnig gut und ich finde auch diesen Zugang super, dass es jetzt halt kein radikaler Supersportler mehr ist, der mehr oder weniger nur auf der Rennstrecken ausgefahren werden kann, sondern dass das ein super Habitäre, no, ein Supersportler ist für die Straße. Und das halt wirklich erschwinglich. Also ich glaube, das kostet in Österreich unter 10.000. Das ist ein Wahnsinn und hat ja 95 PS drinnen. Und mit dem Philipp von Honda habe ich ja geredet, da ist leider dieses Interview ist nichts geworden, weil die... Was, Mikrofon? Ja, das Mikrofon hat geschwächelt, deswegen ist habe ich das Interview nicht aufspielen können auf Zonkos Welt TV, aber der hat mir gesagt, diese Gasannahme, weil da habe ich extra nachgefragt, weil das hat mich bei dem alten Reihenvierer, bei der 650er, das hat mir ein bisschen gestört, dass diese Gasannahme nicht so richtig schön weich war, sondern es auch ein bisschen zu Lastwechsel geneigt hat im unteren Drehzahlbereich. Das habe ich nicht perfekt gefunden. Und das war mir ganz wichtig, diese Information, dass das jetzt weg ist. Und der Philipp, ich meine, der ist natürlich von Honda, aber zu dem habe ich so ein Verhältnis, der sagt mir das, wie das ist. Und der sagt, natürlich haben sie auf das größten Wert gelegt und das ist jetzt weg. Das geht wirklich schön und weich ans Gas. Und insofern halte ich vor dieser CBR 650R wahnsinnig viel und ich freue mich extrem, wenn ich selber so einen Test haben will. Zu dieser 48 PS Version, da kann ich natürlich jetzt halt wenig sagen, weil ich nicht weiß, wie sie es drosselt haben, wo ich nicht mehr an. Das wird eine elektronische Drosselung sein und da sind sie das machen sie sicher super. Jawohl. So, jetzt gibt es einen Jump ganz oben. Jawohl. Schwache Kopie, sagt der Alex Cibulka, was ist denn da los? Was? Na, bitte nicht. 17 bis 18 ist nur Farbe anders. Okay, na, das ist da so ein internes. Schau, Bernard Hosmutter, na bin ich froh, dass die gibt, Bernard. Der Bernard sagt Drossel elektronisch und Einlasskanalverjüngung. Das heißt, du musst dann in der Hardware schon was nachbessern. Du musst dir irgendwas, also so eine Verjüngung aus dem Einlasskanal aussehen. Bernard, du bist ein Traum. Du bist wirklich ein Traum. Das ist ein Wahnsinn. So, und jetzt 47 Minuten ist ein Wahnsinn. Ich habe nämlich in der Brennraumgemeinde, ich lese dort immer ein, ich schaue mir das immer an, was da los ist, da hat einer geschrieben, er findet den Brennraum nicht mehr, wo ich damals geschildert habe, wie man die Gendarmerie beim Radlfahren den Führerschein abgenommen hat. Und ich weiß das natürlich selber nicht mehr. Und es hat auch keiner mehr gewusst, wo das ist. Der Heizl, glaube ich, hat irgendeinen Tipp abgegeben, wo das sein könnte. Und dann hat es noch ein paar gegeben, die das auch gerne wissen wollten. Und nachdem ich es echt nicht mehr weiß, habe ich mir gedacht, das erzähle ich ganz kurz noch, weil es ja wirklich eigentlich, ich meine, ich erinnere mich nicht gern dran. Aber es war trotzdem auch ein bisschen was Lehrreiches. Und zwar ist es so gewesen, also ich bin aufgewachsen in einem Dorf mit, weiß ich nicht, was hat das gehabt damals? 600 Einwohner, vielleicht hat es 700 Einwohner gehabt, also eine Kirche, 2 Gasthäuser, irrsinnig viele Bauernhäuser und ja, das war's. Und da bin ich aufgewachsen und ich habe aber ein bisschen außerhalb von diesem wahnsinnigen Ortszentrum gewohnt, nämlich, das ist ganz lustig, in der Trindl-Siedlung. Da hat es eben den Trindl-Bauern gegeben und die Söhne, die haben halt dann einen Baugrund gekriegt und haben sich dort so ein Haus hingestellt und deswegen ist das dann die Trindl-Siedlung gewesen. Also in Tirol sagt man die Trindl-Siedlung.
Ja, und diese Triandelsiedlung, die war halt ungefähr, also zu Fuß bist eingegangen in den Ort über den Rinnerbichel. Über den Rinnerbichel, das müssen reingehen. Da waren halt irgendwie 20 Minuten. Und mit dem Radl, wenn du gut benannt warst, bis diesen Bichel super aufgefährt, weil damals hat es ja noch keine 18 Gangradeln gegeben, sondern nur so 10 Gangradeln. Und da war es mit dem ersten Gang den Rinnerbichel auf, und das ist nicht so ohne gewesen. Da hast du halt dann braucht, weiß ich nicht, 5 Minuten oder sollen es 6 gewesen sein, egal. Und ich war auf alle Fälle drinnen im Ort bei der Musikprobe, und bei der Musikprobe haben wir halt getrunken 3, 4 Bier. Also nichts Arges, aber 3, 4 Bier, und ich bin dann mit dem Radl heimgefahren. Und ich fahre mit dem Radl heim durch, wie gesagt, durch diesen Ort mit 600 Einwohnern. Durch diesen Ort fahre ich heim, und dann wäre ja, hätte ich noch gehabt, so 1, 2 Kilometer auf der Bundesstraße, da ist auch kein Verkehr oder was, weil diese Orte so klein sind, da ist einfach nichts. Oder halt sehr, sehr wenig. Und ich fahre durch den Ort aus mit dem Radl, und dann kommen mir die Schandis, die Gendarmerie. Die kommen mir entgegen und halten mich auf. Und ich denke mir, das gibt's doch nicht, wieso halten mich die auf mit dem Radl? Und jetzt muss ich noch dazu sagen, ich habe das damals echt nicht gewusst, dass man nicht fett Radl fahren darf. Und jetzt wird es natürlich Leute geben, die sich denken, na, das ist der Deppert, natürlich darf man nicht fett Radl fahren. Aber das muss man insofern sehen, in der Zeit, es ist auch komplett egal gewesen. Wie gesagt, mein Vater war selber Gendarm, und der hat überhaupt nichts dagegen gehabt, dass ich dort auf diese Feldwege und auf die Forstwege schon mit 12 mit der Mopeden fahre. Das ist irgendwie, ja... Das ist alles nicht so ernst gewesen. Also das hat man nicht so genau gewusst. Und dass man mit dem Radl nicht fett sein darf, das habe ich auch nicht gewusst. Weil ich meine, mein Onkel zum Beispiel, der ist immer mit dem Moped gefahren, komplett fett. Weil also einen Führerschein hat der nicht gehabt, weil er ja, weiß nicht, immer wieder fett erwischt haben, aber mit dem Moped hat er fahren können, ganz egal. Nicht? Und ich meine, ja, und jetzt bin ich dort mit dem Radl gefahren und habe eben 3, 4 Bier gehabt. Ich weiß nicht, ob es 3 waren oder 4, egal. Und auf alle Fälle, na, diese Gendarmen, die sind ein bisschen unnachgiebig und lassen mich bloßen. Und nachdem ich das echt nicht verstanden habe, bin ich wahrscheinlich also ein bisschen aufsässig gewesen und habe gedacht, na, aber nicht wirklich, oder? Jetzt, weil ich da mit dem Radl fahre, muss ich jetzt bloßen oder was? So irgendwie, wie wir wahrscheinlich reagiert haben. Und dann sind die halt ein bisschen in die Gänge gekommen, haben sie sich gedacht, na, der kleine Rotzbur ist ein Depper. Na, und dann haben sie mich tatsächlich dort reinblasen lassen. Und dann habe ich halt gehabt, ich weiß nicht mehr, 0,9 Promille. So irgendwas habe ich gehabt. Und dann haben sie gesagt, okay, es gibt eine Anzeige und der Führerschein ist weg. Was sind die Deppert? Was heißt, der Führerschein ist weg? Ich bin mit dem Radl gefahren. Was soll denn das sein? Und ich glaube, das mit dem Führerschein, das haben sie dann, das weiß ich nicht mehr ganz genau, aber ich glaube, den Führerschein habe ich nicht abgeben müssen, aber diese Strafe, und jetzt könnt ihr euch anhalten, die Strafe ist gewesen, glaube ich, 8000 Schilling. Und 8000 Schilling, das ist so gewesen, das habe ich den ganzen Sommer nicht verdient, wenn ich irgendwo ein Ferialhocken gehabt habe. Das habe ich nicht gekriegt, 8000. Das haben sie ganz normal, ich bin damals 18 gewesen, das haben sie ganz normal verlangt. 8000 Schilling. Und das habe ich dann gehabt, glaube ich, das habe ich mir dann müssen so in Raten zahlen, weil das habe ich nicht gehabt, das Geld. Und da habe ich, glaube ich, gezahlt, ich weiß nicht, 2 Jahre lang habe ich diese, oder ein Jahr habe ich diese 8000 Schilling abgezahlt. Und damals haben wir schon gedacht, na, ihr seid aber echt ungute Hund. Habe ich mir wirklich gedacht. Und heute im Nachhinein denke ich mir, ja, das ist halt so gewesen, da war ich halt irgendwie uneinsichtig und wahrscheinlich war ich ein bisschen koscher, und haben sie sich gedacht, na gut, das schauen wir uns an, dann zahlst du sein, vielleicht lernst du was. Und ich meine, jetzt ist so, gelernt habe ich nichts. Gelernt habe ich nichts, außer dass ich mir gedacht habe, ja, das wäre gescheiter gewesen, wenn ich mich dort ein bisschen kooperativer verhalten hätte, aber die Sache an sich, dass man die dort 8000 Schilling abnehmen, das, was ich gelernt habe, ist das, dass Leute schon irrsinnig gemein sein können. Und dass ihnen das ganz egal ist, ob der jetzt was hat oder nicht. Das habe ich gelernt. Ja. Und dass ich sich halt solche Leute am besten nicht reizen sollte. Aber ich meine, selbst wenn ich heute noch drauf denke, denke ich mir, das ist eigentlich, das war nicht leibend. Ja, ist egal. Ist vorbeigegangen, aber ich meine, das hat mir schon weh dann damals. 8000 Schilling, bist du deppert. Das ist auch Wahnsinn.
So, jetzt habe ich die Geschichte erzählt. Das heißt, wenn jetzt einer den Brennraum sucht, kann ich sagen, das ist der aktuelle Brennraum. Da habe ich das noch einmal gesagt. Ja. Die Rebecca Bora-Bykowski, hab grad 10 Motorradmenschen eingeladen zur Brennraumgemeinde. Auf geht's, die 1000 machen wir jetzt gar voll. Jawohl. Herrlich, Rebecca. Ludwig Ruderstall, du wolltest doch was zum Triumphmotor sagen. Na, Ludwig, ich kann nicht viel mehr sagen, ich habe mich nur unterhalten, wie gesagt, die Fahrer haben mir das gesagt. Ach so! Naja, du hast recht, Ludwig, du hast recht. Und zwar, das ist der Punkt. Der Punkt ist der, wo ich mir echt so leichte Sorgen mache. Leichte Sorgen machen wir deswegen, weil ich mir denke, in dieser Moto2-Klasse, da geht es ja darum, dass alle die gleichen Chancen haben. Da gibt es diesen Einheitsmotor, da kriegt ja jeder den Motor vom anderen, also man hat ja nicht immer den gleichen Motor, sondern das wechselt ja einfach so durch. Und das Service, das Motorservice, das darf ja niemand machen, außer diese Herstellerfirma. Das machen ja nicht die Teams. Und bei Honda war das halt so wirklich eine tolle Situation, dass der Motor jetzt halt nicht die wahnsinnige Leistung gehabt hat, aber es ist auch nie einer auseinandergeflogen. Weil wenn ich jetzt so einen Motor kriege, den ich selber nicht warten darf, also das muss ich einfach nehmen, das eine schrauben in meinen Rahmen und dann das Rennen fahren und dann geht mir der Motor ein, das packe ich natürlich nicht. Und ob Triumph im ersten Jahr diese Standfestigkeit hat, die Honda gehabt hat, das weiß ich ihm nicht. Das hätte ich ihnen wünschen, das hätte ich ihnen von Herzen wünschen, aber wetten hätte ich mich nicht trauen. Und das muss ganz arg sein, weil du das Team kannst ja dann nichts dafür, wenn der Motor eingeht. Sonst, wenn du jetzt das Team bist und hast deinen eigenen Motor und der geht ein, dann bist du selber schuld. Nicht? Aber da kannst du ja eigentlich dann nichts dafür. Und das wird spannend werden im 2019er Jahr. Ich bin überzeugt, dass das in den Griff kriegen werden. Aber ich glaube schon, dass dort ein paar Mal, also ich fürchte, dass da ein paar Mal sowas passieren wird. Und das ist grauslich. Das wird dann grauslich sein. Aber sonst, die Fahrer sind also extrem begeistert von diesem Aggregat. Und ich meine, in der Daytona hat das auch wahnsinnig toll funktioniert. Also ich nehme an, sie werden es konservativ auslegen, also jetzt nicht die komplett arge Spitzenleistung ausholen, weil das Wichtigste ist, dass alle gleich sein und dass der auch haltet. Jawohl. So. Manfred Suski, in so einem Dorf wohne ich. Jawohl. So, jetzt springe ich dann runter, Freunde, 57 Minuten, so ein Wahnsinn. Ja. So, Freunde, ich bedanke mich ganz herzlich für die Aufmerksamkeit. Ich meine, na gut, aber das stimmt eigentlich, gell. So kurz könnte man nochmal den Winteraustreibtanz auffrischen. Diesmal, obwohl wir mächtige Rauchzeichen ausgelassen haben, das war eigentlich aber trotzdem, das könnte jetzt eigentlich auch eine nette Verabschiedung sein. Da fahren wir noch eine. Und wie gesagt, hupft's dann bitte, wer noch nicht geschaut hat, auf 1000 PS. Das ist echt leibend. Auch wenn du dich nicht für MotoGP interessierst, ist es trotzdem eine leibende Geschichte, weil du einfach ein bisschen einen Einblick kriegst, wie diese KTMler ticken. So. Winter, schleich die Winter, schleich die. Jawohl, Freunde, das muss halten, das muss jetzt halten. Jawohl. Und einen Ton haben wir auch gehabt. Ciao, Baba.